Hallo meine Damen und Herren, liebe Freundinnen und Freunde, da bin ich wieder in meiner Oma- und Opa-Ecke. Neulich sagte ich, glaube ich, Opa- und Opa-Ecke. Es stimmt ja auch, ja, das ist vielleicht sogar korrekter. Aber bleiben wir bei Oma und Opa. Ja, heute habe ich ein paar Texte mitgebracht von Ringelnatz, Busch, Wilhelm, Friedrich Schnorr, Theodor Fontane und Arnold Risch. Also ein Kessel buntes auf Hochdeutsch, auf Plattdeutsch und auf Missingsch. Aber ich hoffe nun erst einmal noch, dass es Ihnen gut geht, dass Sie gesund sind, was ich auch von mir sagen kann. Und möchte jetzt erstmal mit Ihnen gemeinsam die Kerze anzünden. Das ist ja schon so ein festes Ritual geworden. So, jetzt zünden wir die Kerze an. So. Ja, das Jahr muss ich mir auch abgewöhnen, das sage ich viel zu häufig. Fangen wir an. 6 Beine hat der Elefant. Er wird auch Missgeburt genannt. Aber nun muss ich die Brille aufsetzen. Auf die Frage geschrieben, ob die Stare wohl blieben. Es flog ein muntres Starrenpaar schon manches Jahr auf eine Pappel hoch und schön, um von da aus die Gegend sich anzusehen. Fest sind die Dächer, kein Baum hat Löcher, mussten daher in Ermangelung von Höhlen sich wieder empfehlen. Denn keine Wohnung war zu finden, einen Haushalt darin zu gründen. Doch heuer kam, gewandt und heiter, ein schmucker Herr, ein Dienstbereiter, auf einer Leiter mit einem Kästchen, tät dies hoch oben am Baum befestigen und stieg dann wieder zur Erde hernieder, indem er sich freut, dass er aus solcher Gefahr für diesmal glücklich entronnen war. Inzwischen sahen in bedachtsamer Ruh die beiden Stare von weitem zu. »Frau«, sprach das Männchen, »lass uns doch eben zu dem hübschen Häuschen hinüberschweben, ob's Türlein daran, was das Wichtigste ist, auch mindestens 5 Zentimeter misst. Sonst wird es besonders für dich zu klein, mein liebes, dickes Madamchen sein.« Flugs fliegen die Vögel zum kleinen Haus, schlüpfen ein und aus und plappern vergnüglich. Gottlob, die Sache geht vorzüglich. Und alsogleich bauen sie im Kästchen ein trauliches Nestchen, vertilgen ringsrum zu Nutz und Pläsier den Schneck, den Wurm, das Käfertier, vergessen auch nicht in allen Ehren sich zu vermehren. Und als der Herr, der so edel gehandelt, dann später mal unter dem Baum gewandelt, da haben die Vöglein, um sich dankbar zu zeigen, ihm was gepfiffen auf allen Zweigen. Und jedes Mal, weil sie ihm gar so gut, macht ihm ein Kleckschen Pitsch auf den Hut. Ich glaube, Sie raten, von wem das ist. Na, wenn nicht, es war der Wilhelm Busch. Friedrich Schnorr an Heiligstedt. Komm mit, mein Kind, und fot mir an die Hand. Wir wollte som no in heilig Land. Nun Karkow hen, do wo die Mutter slöppt. Mir ist doch grot, als wenn sie uns all röppt.
kommt hert, o mi, und vergeht mi nicht. Jo Frau, wie kommt, und föllt mi ook nicht lich. Wie kommt, und ward mi noch so schwer, wo du rost, du ist mi liebste Placken ehr. Do liegt de Karkow, wie gut durch des Port, wie still, Kind, und denk an Gottes Wort. Lasset die Toten ruhen, doch vergesset ihrer nicht. Jojo, mein Kind, wie dot uns Pflicht. Wie ward die Mutter nicht vergeten? Och Gott, dat soll sie nun man weten. Dat wie nun käum, wat wür se sich wohl freien, wenn sie ihren Mann und ook ihr Kind kun sehn. Wat wür se singen wohl, der gode Seel. Wir höllen jo doch von andern och so viel. Wir kun uns Glück oft gar nicht pfoten, und doch hätt se uns beid verloten. Du musst nu ohne Mutter sehen, du, ihr lütt söte Sündenschien. Hier liegt ihr Graf, Pet sagten oft mein Kind, is heilig Land, wo wie ob Sünd. Kein ernster Stet kann für uns geben, hier rot sie, dir die gev dat Leben. Der siegt die Mutter de mol nennen, kein truan Menschen, de ich kenn. Wohl ob de wieder Gottes Ehr, as sei dat wär. Pet nicht ob hin, mein Kind, und plück kein Rosen af. Du steist hier an den heilig Graf. Die Mutter slöppt an düssen Ort, für die is dit ein fremdes Wort. Und doch, dir die dat Leben gev, wat ha sie de so leef, so leef. Sie kun sich gar nicht von die trennen, as sie all feulen de ihr en. Sehr wür man zwack, du hast den Rest ihr geben, wär noch so jung und wohl so gern noch leben. Du gute Seel, nun stot wie an den Graf. O kick vom Bogen ob din Kind herauf und segen et mit warme Mutterhänden und seh sie'n Engel bit ans Lebensend. Komm mit, mein Kind, und plück kein Rosen af. Dit Graf, dat is ein heilig Graf. Ja. Der Frühling von Theodor Fontane. Sigrid hat sich so gefreut, dass ich auch was von Theodor Fontane gelesen habe. Nun tue ich das heute schon wieder extra für Sigrid, aber auch für euch alle. Der Frühling. Erstens, des Knabens Frühlingsbitte. Ach, wo mag der Frühling weilen, wo beglückt der Wald und Flur. Dorthin möchte ich fröhlich eilen, treulich folgen seiner Spur. Dort, wo Lüfte zärtlich kosen, wo die Erde frisch und grün und die wunderschönen Rosen wie ein Brautschmuck ihr erblühen. Dorthin, dorthin lass mich eilen, dorthin, dorthin lass mich ziehen. Doch mich fesseln tausend Bande an die winterliche Flur. In des Lenzes schöne Lande trägt mich meine Sehnsucht nur. Frühling, wie ich dich erflehe, wie mein Hoffen ist bei dir, stets entbehrt ich deiner Nähe, kommest nimmer du zu mir. Frühling, wähle deine Stätte, doch auch endlich, endlich hier. Sieh die schneebedeckten Wälder und des Bachs erstarrte Flut. Sieh
das Leichentuch der Felder, wo sie tot die Erde ruht. Sieh des Himmels düstren Schleier, der das weiße Schnee gefehlt, bei der Erde Totenfeier, wie ein Trauerflor umhüllt. Sieh es, und du lässt nicht länger meine Sehnsucht ungestillt. Frühling, du wirst wiederkommen, mit dir Leben, Liebe, Glück, was der Winter uns genommen, gibst du schöner uns zurück. Wieder wird die Sonne glühen, wird die Erde frisch und grün, wieder wird die Rose blühen, wird der Bach die Flur durchziehen. Und das Herz in meinem Busen singen Frühlingsmelodien. Zweitens, der Frühling. Leben gebend, Liebe webend, ziehe ich von Land zu Land. Wie ich handle, wo ich wandle, bin als Freund ich wohlbekannt. Sorgenreiche, kummersbleiche, freudig heilt sie meine Hand. Kranken Herzen, voller Schmerzen, bin ich tröstend zugewandt. Keinem Sehnen, keinen Tränen, weiß ich hart zu widerstehen, immer fröhlich und glückselig will ich alle Herzen sehen. Holder Knabe, manche Gabe, werf auch dir ich in den Schoß. Herz beglücken, Herz entzücken, ist des Frühlings köstlich los. Mir entsprieße, du genieße, eine Welt voll Seligkeit, Liebe, Leben, zu vergeben, hat allein die Frühlingszeit. Tja, der ist ja nun schon da, der Frühling. Und darüber freuen wir uns. Wir brauchen nur wieder etwas mehr Wasser. Dabei hatten wir so viel Wasser in den letzten Wochen, naja, schon ein bisschen her. So, dann gehen wir jetzt nochmal nach Hamburg mit Arnold Risch. Der Hamburg-Ton. Mein Hamburg, du bist doch ne schöne Stadt, nicht? Die so viele nütliche Mädchens hat, nicht? Die stoßen sich immer an Spitzenstein, nicht? Und hinten drauf muss immer nicht Wort sein, nicht? Und denn so klein jung und nütliche deren gehen immer nach Schule, um fix was zu lehren. Und solche Kakalatsche, Schiedbüdel klein, gebraucht man zu smusen, klingt gar nicht gemein. Und abends geht Mama auf Straße vor Tür, wir sitzen in Stube, in Küche wohnen wir. Und Tetje und Fide und Atje dazu, so heißen die Jungs hier. Ein Quittche bist du. Ein bisschen spazieren gehen, das tun wir auch gern. Ich bin mein klein Mädchen, ihren festen Herrn. Dann gehe ich ein klein bisschen Kandideln mit sie und trink Schlapperlade, es Schlacker mit Schü. Und Schlappsahne, Eiscreme gibt's noch hinten drauf und Eis bei Mansig essen alles wir denn auf. Tja, mit seinen kleinen Mädchen muss man kavalieren. Denn lassen wir beid uns noch abfotografieren. Dann gehen wir in Kino bei ein eispasches Stück. Dann geht's auf die Glitsch und dann kommt das Glück. Dann kriegt sie Süßen und dann wird geknutscht, in Hausflur gestanden und Bonches gelutscht. Dann zieht sie ganz leise die Stiefeln sich aus und lässt mir persönlich auf Straße heraus. Ich steh noch ein bisschen auf Straße vor Tür und mach Winke, Winke und sie winkt noch mir. Und dann man in Draff nach Haus in de Puch. Nu wissen die Quittches von Hamburg genug. Das war Arnold Risch. Ja, und ich glaube,
damit sind wir am Ende meiner kleinen Lesung angekommen. Ich hoffe, es hat ein bisschen Spaß gemacht, es hat gefallen und wir sehen uns dann auch übermorgen wieder. Und jetzt wünsche ich Ihnen einen schönen Tag, einen guten Abend, eine gute Nacht, einen guten Morgen, ja, was man alles so wünscht, vor allen Dingen auch Gesundheit. Und halten Sie Abstand, denken Sie daran, beim Einkaufen in öffentlichen Verkehrsmitteln die Maske aufzusetzen. Daran werden wir uns gewöhnen müssen. Also, in dem Sinne sage ich dann mal Tschüss und auf Wiedersehen.